Ja, die Liebe ist ironiefrei, zumindest am Anfang. Der Text ist jetzt vielleicht, wie es mit Schatz und Liebchen weitergeht, wenn sie alt sind. Der heißt Liebeserklärung. Trotz grauem Star ist alles klar. Jetzt liegst du neben mir, so wie immer, so tief im Schlaf, so lange schon, dass ich dich schon bald nicht mehr empfinde. Du bist mehr ich als ich, weil ich mich immer mal vergesse deinetwegen. In normalen und in beschissenen Zeiten bist du mein Hauptaufreger. Ich kann mir die Platze ärgern über Schuhe im Flur, über Geschirr, das du falsch einsortierst, du regst mich auf. Ich halte dir einiges vor an Standpauken und du änderst dich nicht, das regt mich auf. Mich regt aber auch dein Körper auf, der alte welke Blumenstrauß, den du mir blühend vor 60 Jahren zur Verfügung gestellt hast. Was war das für ein herrlicher Körper, ein riesengroßer Körper, mit dem du mir alle Falten aus dem Leib gebügelt hast. Jetzt hab ich sie doch, die Falten. Wir schlafen nicht mehr miteinander, wir schlafen nebeneinander. Ich hab gern mit dir geschlafen, die Kinder gezeugt, Geräusche gemacht, die Brustwarzenhaare zum Glas schneiden. Jetzt liegst du neben mir. Du schnarchst, wie mein Opa geschnarcht hat. Du schnarchst wie ein alter Mann. Du bist ein alter Mann. Wir haben romantisch nachgeplappert, was alle so sagten, dass wir zusammen alt werden wollen. Natürlich wollten wir nicht alt werden. Abwarten, welche Funktion als nächstes ausfällt. Den Körper warten wie ein altes Auto und die TÜV-Plakette vom Arzt holen. Immer mit der mehrfachen Ermahnung, genug zu trinken. Nur noch ausgetrocknete Frucht. Wir wollten nicht alt werden, aber da wir mussten, dann wenigstens zusammen. Zum Trost morgens am pigmentierten Faltenüberwurf des Liebsten ziehen und sagen, da wächst du noch rein. Oder die Gebisse in Weinbrand legen über Nacht und sich morgens angrinsen. Es ist nicht romantisch am Ende. Kein Schaukelstuhl, kein Dackel. Zusammen sind wir ein funktionierender Mensch, weil bei jedem andere Organe ausgestiegen sind. Tschüss, ich geh, sagt die Niere. Ich bleib noch ein bisschen das Herz. Lass uns noch ein bisschen bleiben, mein Herz, mein Mann. Lass uns einen Rock'n'Roll-Tod sterben, bis zum bitteren Ende mit Rollstuhl und Wund liegen. Du bist mein Mann. Ich hab's von Anfang an gewusst. Du bist mein Mann. Du hast ein bisschen länger gebraucht, aber ich hatte zu viele Liebesfilme gesehen, um aufzugeben. Die haben sich immer gekriegt. Ich hab dich gekriegt und auch behalten, als du gar nicht so warst, wie ich dachte. Du bist mein Mann. Wir haben in der Mitte gepasst und uns lange leihen gelassen, bis wir uns stützen mussten zum Gehen. Dann haben wir uns in die Einhenkelposition begeben und Schulkinder erschreckt. Spaß macht mit über 80 auch nicht mehr so viel Spaß. Ich puller mir ein, wenn ich lache. Wenn du dann darüber lachst, musst du auch pullern. Das können wir machen, bis der Schnee gelb ist. Dann ermahnen wir uns gegenseitig, genug zu trinken. Du bist mein Mann. Du liegst neben mir und ich bin froh, dass du schnarchst, damit ich nicht ständig nach deinem Puls fassen muss. Alles hat sich anders geändert, als man dachte, dass es sich ändert. Ich wäre nie wieder so eifersüchtig wie mit Mitte 20, diese ganzen Frauen, die dich mochten. Ich würde dir heutzutage ganz grundsätzlich Sex verbieten, weil ich Angst um deinen Herzschlag hätte. Du warst ein großartiger Liebhaber. Dein Schwanz will überhaupt nichts mehr, außer in Ruhe gelassen zu werden und fernzusehen. Steck ihn in die Hose, sag ich zu dir. Dem Nachrichtensprecher fallen die Augen raus. Nein, er soll sich bilden, sagst du. Du bist dasselbe Schwein wie immer. Du pupst, weil ich fast du bin. Du rülpst, weil ich dich sowieso liebe. Ich liebe dich, aber du regst mich auf. Du warst ein Schwein und du bist ein Schwein, aber du bist mein Schwein. Und ich liebe dich, sogar für immer. Das kann ich dir versprechen. Die paar Wochen noch. Dankeschön.